Auch wenn Brasilien für viele das beste Land der Welt ist, gibt es immer wieder Leute, die sagen, dass man auf keinen Fall nach Brasilien kommen soll. Warum sagen die das und was sind überhaupt ihre Argumente? Ich habe heute für dich 5 wichtige Gründe gesammelt, warum Menschen meinen, Brasilien sei zum Leben nicht geeignet. Aber entscheide heute du selbst, ob diese Gründe wirklich Grund genug sind, Brasilien zu meiden oder ob man manche Dinge gerne in Kauf nimmt. Wenn du meine 5 Argumente für ein Leben in Brasilien noch nicht kennst, schau dir heute noch mein Video von letzter Woche an. Ich pinne es gleich mal in die Kommentare. Was ich am öftesten als Gegenargument höre, wenn ich Menschen sage, dass sie unbedingt nach Brasilien kommen sollen, ist Portugiesisch. Ja, wirklich. Wir haben circa ein Jahr von den letzten 4 Jahren in Südamerika entlang der Panamericana verbracht. Der Pan American Highway von Alaska bis Argentinien. Der ist ja sehr beliebt bei vielen ausländischen Overlandern, meistens aus Europa oder Nordamerika. Die geht den Pazifik entlang. Und die meisten machen den Umweg nach Brasilien nicht. Und was ich herausgefunden habe, als ich gefragt habe, ja, warum wollt ihr nicht nach Brasilien, ihr verpasst ja was, haben die immer gesagt, die Sprache. Jetzt muss ich schon sagen, Portugiesisch ist für viele schwieriger zu lernen als Spanisch. Die Aussprache ist anders als die Schriftsprache und so, aber wer schon mal mit Brasilianern geredet hat, der weiß, dass sie mit allen Mitteln versuchen zu kommunizieren. Die wollen gerne mit dir reden. Jedes Gespräch mit Brasilianern ist so positiv und sie sind auf positive Emotionen bedacht und sie kritisieren auch so gut wie nicht, auch deine Sprache nicht. Sie schätzen das wirklich sehr, wenn du ein paar Worte kannst und die lachen dann und lieben das richtig, weil du Respekt gegenüber Land und Sprache zeigst. Du bist dann auch sofort ihr Freund. Also lass dich nicht fernhalten, nur weil du noch kein Portugiesisch kannst. Keine ausländischen Produkte. Das stimmt nicht ganz so. Es gibt ausländische Produkte, aber sie werden hoch besteuert. Ja, die Importsteuer ist in Brasilien sehr hoch und das führt einerseits dazu, dass ausländische Produkte sehr teuer sind. Ich würde mir in Südamerika wahrscheinlich keine neuen Tech-Produkte kaufen und ich wundere mich eigentlich auch immer, wie sich vergleichsweise viele Brasilianer das neueste iPhone leisten können, wenn der Paul und ich schon seit 5 und seit 8 Jahren das gleiche Handy haben. Das ist nämlich ganz schön teuer. Schau mal hier. Ich habe hier einen Vergleich gefunden, wenn man offiziell auf der Apple-Webseite kauft, umgerechnet $1.800 in Brasilien, verglichen zu $1.000 in den USA. Glaubst du, liegt das an der Ratenzahlung, die in Brasilien so beliebt ist? Weil wenn ich im Supermarkt zum Beispiel, werde ich auch gefragt, ob ich auf einmal zahlen will oder in Raten. Also hier ist Ratenzahlung ganz alltäglich und für die Brasilianer ganz normal. Ja, die hohen Preise haben auch Vorteile, nämlich Brasilien ist dadurch sehr eigenständig, weil sie viele brasilianische Alternativen erzeugen. Das ist wirtschaftlich großartig, wie zum Beispiel im Supermarkt für Nahrungsmittel, bei Konstruktion, bei Autoersatzteilen. Da gibt es immer günstige brasilianische Alternativen zu den internationalen Marken. Dann gibt es noch eine andere Lösung, die Brasilien für die hohen Importsteuern gefunden hat, nämlich die Produktions- oder Montagewerke nach Brasilien zu verlagern und erst hier die Sachen zusammenzusetzen. Wer macht das? Ja, zum Beispiel VW, Jeep, Diamond Aircraft, ein österreichischer Flugzeugmanufacturer, die hatten das für 2025 geplant und die würden dann erst hier in Brasilien das Flugzeug zusammensetzen und somit auch Kosten sparen. Keine Konfrontation. Ich habe es letzte Woche schon erwähnt. Gespräche mit Brasilianern sind immer freundlich, immer alles belesa. Wenn es mal zu Diskrepanzen kommt, in Meinungen oder in Plänen, sagt der Brasilianer nur ungern ins Gesicht, dass er mit irgendwas nicht einverstanden ist. Es kann sogar so weit gehen, dass dir jemand nicht sagen will, dass er eigentlich gar keine Zeit hat oder gar keine Lust hat auf ein Treffen mit dir. Er sagt dann ja, aber er kommt dann einfach nicht. Das ist online natürlich anders, wie man vielleicht in den Kommentaren nach diesem Video sehen kann. Aber im echten Leben sind wir Europäer viel konfrontativer als die Brasilianer. Mir hat ein Kommentar im letzten Video gefallen, wo jemand gesagt hat, die Brasilianer sagen dir die Wahrheit nicht ins Gesicht, wenn sie hart ist, sondern sie sagen es mit Anekdoten. Nur als Europäer hat man halt wenig Zeit für Geschichten und wir wollen immer gleich wissen, was los ist und wie was funktioniert, aber das gilt hier als forsch und unzivilisiert. Oder erst gerade habe ich einen Kommentar gelesen von einem Zuseher, der den Unterschied in der Gesprächskultur zwischen Europa und Brasilien erklärt hat und wie es zu Missverständnissen kommen kann. Und er sagt, wir Europäer sagen, was wir denken, wohingegen die Brasilianer sagen, was sie fühlen. Und emotional sein mag in manchen anderen Kulturkreisen ja als Schwäche gelten. Ein Beispiel möchte ich dazu vielleicht erwähnen, wenn es nicht so weit geht.
Ich war vor 2 Jahren mal mit jemandem befreundet. Die war eine Angestellte von einem anderen Freund von mir und das hat mich schlussendlich ein bisschen in eine Zwickmühle gebracht, weil sie fühlte sich einmal in der Arbeit schlecht behandelt. Und sie hat mir dann gesagt, sie möchte morgen nicht mehr in die Arbeit kommen und ich habe dann gesagt, ja, aber du sagst dem Chef schon, dass du nicht kommst, oder? Hat sie dann nicht gemacht und ist am nächsten Tag einfach nicht mehr gekommen. Sie ist nicht zur Arbeit erschienen, sie hat ihr Handy ausgeschaltet, war für niemanden mehr erreichbar, also ohne Konfrontation. Als ich dann gesagt habe, dass ich das verantwortungslos finde von ihr, war sie durch meine Aussage so verletzt, dass sie mir einen Haufen Nachrichten geschickt hat, dass unsere Freundschaft eine Farce gewesen sei und so weiter. Und sie fühlte sich von meiner Aussage so verletzt, weil sie mit Emotionen funktioniert und wir eher mit rationalen Fakten. Die Moral von der Geschichte ist, pass auf, wie du mit jemandem sprichst. Alles ist langsam. Es gibt einfach Wichtigeres, als eine Arbeit pünktlich zu erledigen. Zum Beispiel Joie de vivre. Und weil wir Europäer aber anders arbeiten und vielleicht auch weniger Lebensfreude haben, ist es für uns schwer, oft länger auf was zu warten. Und manche passen sich aber ganz gut an und die wissen schon, dass man immer der Erste ist bei einem Treffen und man muss immer auf die anderen warten oder dein Auto kommt nicht morgen vom Mechaniker, sondern erst in 3 Wochen. Es gibt einfach immer viele Dinge, die dazwischen kommen können. So à la, was du heute kannst besorgen, gibt es das im Portugiesischen oder Burnout, gibt es sowas hier. Hier ist ja eher, in der Ruhe liegt die Kraft. Auf jeden Fall, je schneller du dich daran gewöhnst, desto gesünder für dich. Und ein Trost, ich glaube, das ist in vielen südamerikanischen Ländern so, nicht nur in Brasilien. Also Leben vor der Arbeit, nicht Arbeit vor Leben, ist vielleicht gescheiter. Ich habe einmal gehört, Chile und Uruguay ist da vielleicht anders, vielleicht weißt du das besser. Letzter Grund, ist Brasilien nur für Leute mit Geld gut? Immer wieder in den Kommentaren von letzter Woche haben Brasilianer selbst erwähnt, dass ein Leben in Brasilien nur gut ist, wenn man Geld hat. Grundsätzlich, die Schere zwischen Arm und Reich ist sehr groß und das Minimumgehalt ist weniger als 300 € im Monat. Daher ist es nicht so leicht, hier gut bezahlte Arbeit zu finden und viele machen sich daher selbstständig mit einem Business oder verdienen ihr Geld online. Gleich noch mehr dazu. Kurz aus eigener Erfahrung, ja, man kann billig wohnen und auch essen, wenn man will, aber die Kosten, wenn man gute Qualität will beim Einkaufen, beim Essen einkaufen oder wenn man schön wohnen will, unterscheiden sich bei uns nicht wirklich von Europa. Wir mieten halt nur Kurzzeit, da kommt man immer locker auf 1.000 € im Monat für eine Unterkunft, die halt alles hat, was wir benötigen, wo man auch arbeiten kann und so weiter. Da ist Langzeitmiete schon billiger. Zu den Arten, wie man in Brasilien Geld verdienen kann, gibt es einerseits, wie gesagt, ein Business aufbauen. Das kommt auch mit anderen Möglichkeiten, zum Beispiel mit einer Aufenthaltsgenehmigung. Das Investment hier variiert aber. Wenn du zum Beispiel im IT-Sektor was machen willst, ist das Investment kleiner, umgerechnet 25.000 € derzeit. Da ist Brasilien perfekt dafür. Und bei einem traditionellen Business ist es ab 85.000 €. Dann kannst du auch online arbeiten. Da bietet Brasilien das digitale Nomadenvisum. Da findest du sicher mehr Infos, wenn du es googelst. Und sonst können wir dir auch gern mehr über Visa und Aufenthaltsgenehmigungen erzählen. Weil der Paul und ich schauen uns ja in jedem Land an, wie es dort funktioniert. Und da muss man finanziell halt auch ganz ehrlich sagen, gibt es ein Land zum Leben, das es einfacher macht. Auch wenn ich so gerne in Brasilien wohnen würde, gibt es günstigere Optionen zum Einwandern und zum Investieren bei den Nachbarn. Du wirst schon wissen, was ich meine, oder? Paraguay zieht viele Auswanderer und internationale Investoren an. Interessieren dich die Unterschiede der beiden Länder, wenn es ums Leben und Geldanlagen geht? Nächste Woche werde ich meine beiden Lieblingsländer in Südamerika vergleichen. Ich hoffe, du bist wieder dabei und wir sehen uns da.